Hey Leute und herzlich willkommen zurück zum Programmieren lernen. Heute lernen wir, was Parameter sind. Letztes Mal haben wir uns angeguckt, was hier eben Rückgabewerte sind, was Return bedeutet. Dieses Schlüsselwort solltet ihr euch wirklich dringend merken und wie wir die dann eben verwenden können. Ja, heute geht's genau weiter und zwar wollen wir heute Parameter angehen. Parameter sind eine große Sache und sehr, sehr wichtig. Das heißt, gut aufpassen, es wird nochmal wichtig. Eigentlich ist es immer wichtig, ich sage ja nur wichtige Sachen. Okay. Also, wie funktionieren Parameter? Parameter und was ist das überhaupt? Sind Dinge, die wir hier in die Funktion mit übergeben können. Das heißt, wir können nachher in unserer Funktion irgendwelche Variablen, die wir hier außen benutzt haben, also im Notfall sogar von Usern benutzt haben, also zum Beispiel ein Boolean, mein Bool oder sowas, ist gleich so, und jetzt können wir hier irgendwelche komische Logik haben, die zum Beispiel vom User irgendeinen Button klickt, wenn er den Button markiert hat oder sowas, und wenn er ihn markiert hat, ist es true, wenn er ihn nicht markiert hat, ist es false. Das heißt, hier kann wirklich alles für den Boolean bei rauskommen und wir sagen jetzt einfach mal, das Ding ist true, damit wir hier was im Code stehen haben. So, und jetzt wollen wir diesen Boolean hier an unsere Funktion übergeben und nachher hier für dieses ABC eben einsetzen. Das heißt, das hier brauchen wir nicht mehr. Wir müssen den hier jetzt irgendwie reinkriegen. So, wie machen wir das? Das sind diese Dinger, für die eben diese runden Klammern hier zuständig sind. Das bedeutet, wir haben hier die Möglichkeit zu sagen, ich will noch ein Bool ABC hier eben in meiner Funktion zusätzlich drin haben. Und jetzt funktioniert das Ganze schon. Jetzt habe ich hier die Möglichkeit, auf ABC zuzugreifen, als hätte ich eben hier drin gesagt, ich habe einen Bool ABC und der ist wahr. Nur, dass ich nicht weiß, ob er wahr oder falsch ist, weil ich ja jedes Mal, wenn diese Funktion hier aufgerufen wird, wird eben dieser Boolean unterschiedlich gesetzt. Das heißt, ich kann die Funktion mit True oder mit False aufrufen. Geht beides ohne Probleme. Das ist sehr, sehr cool. Aber natürlich muss man dann jedes Mal muss man es auch beim Aufrufen der Funktion eben angeben. Das heißt, ich muss hier irgendwie in meinen Boolean foo, in meinen Funktionsaufruf foo muss ich ein Boolean reinpacken. Also zum Beispiel mein Bool. So, und das ist es eigentlich auch schon. Jetzt kann ich hier in meiner Funktion hier drin mit dem Boolean ABC hantieren, der hier reingestopft wird in diese runden Klammern beim Funktionsaufruf. Ich habe hier jetzt also gerade true drin stehen. Beim nächsten Mal kann ich sagen, int meine var 2 ist gleich foo von false. Und wir wissen genau, wenn wir true reinstecken, kommt 42 mal 1337 raus. Wenn wir false reinstecken, kommt 0 raus. Und so kann ich quasi jedes Mal noch ein bisschen separat sagen, okay, ich will jetzt andere Werte haben. Ich brauche meine Berechnung, aber diese Berechnung ist hier eben drauf basiert und nicht nur auf dem Code, was wir hier tatsächlich schon reingeschrieben haben. So, jetzt zu den Namen. Die Namen sind ja hier erstmal mein Bool gewesen. Warum kann ich das Ding hier mein Bool nennen und hier oben heißt es plötzlich ABC? Das funktioniert wunderbar, denn einfach das, was ihr hier reinsteckt, wird direkt hier oben übertragen und der Name ist dann der, den ihr hier angegeben habt. So muss niemand wissen, was ihr für einen Namen habt, sondern man muss nur wissen, brauche ich jetzt hier ein Bool oder brauche ich, keine Ahnung, Integer oder sowas. Das heißt, das Einzige, was man wissen muss, ist, was für Typen hier drin stehen und nicht, wie die Dinger auch wirklich heißen. Das heißt, ihr seid hier komplett frei in eurem Skript und ihr seid hier oben komplett frei. Das heißt, die müssen eigentlich relativ wenig voneinander tatsächlich wissen. Und das ist ziemlich cool, weil wir wollen so frei wie möglich sein. Wir wollen auch eventuell das hier jemand anders schreiben lassen als eben das hier. Das heißt, das hier schreibe ich für euch und ihr schreibt dann zum Beispiel den Code hier. Das ist zum Beispiel auch bei Android so, wenn man da für Android was programmiert, dann muss man nicht wissen, wie das Ganze intern abläuft. Man hat einfach eine gewisse Schnittstelle, das heißt, manche Funktionen und Klassen und so weiter, die werden euch zur Verfügung gestellt und alles andere dürft ihr machen. Und das ist wirklich sehr, sehr wichtig. So, jetzt reicht uns natürlich in den meisten Fällen reicht uns eine einzige Variable oder ein einziger Parameter eben hier oben auf keinen Fall. Und was man deswegen macht, ist, man kann mehrere Parameter angeben. Das heißt, ich kann hier sagen bool abc int def und int hij oder sowas. So, und was jetzt passiert, ist Folgendes. Jetzt kann ich hier zum Beispiel sagen, ich habe meinen ersten Integer und meinen nächsten Integer, die
die hier eben als Parameter übergeben sind. Dann kann ich hier vielleicht noch, keine Ahnung, ein Float G haben oder sowas, nur weil ich G jetzt gerade vernachlässigt habe, aber ja, nee, Quatsch, also passt erstmal so. Wir haben hier also das Ergebnis als Multiplikation von den beiden Zahlen und es wird aber nur das Ergebnis ausgegeben, wenn dieser Bool ABC auf True ist. So, wie sieht jetzt mein Funktionsaufruf aus? Mein Funktionsaufruf sagt mir erstmal True, dann brauche ich hier ein Bool, das heißt irgendwie True oder False. In unserem Fall haben wir sogar eine Variable dafür. Und das können alles Benutzerwerte sein. Das heißt, die kann auch jemand tatsächlich direkt eingegeben haben. Die habt ihr nicht unbedingt eine Kontrolle darüber, aber ihr könnt sie trotzdem für Funktionen benutzen. Das heißt, hier muss man nicht irgendwie, man kann natürlich 42 und 1337 eingeben, einfach mit Kommata getrennt, aber man muss nicht. Man kann auch einfach sagen, ich habe hier irgendwelche Variablen oben stehen und ich gebe dann eben den Wert der Variablen an. Man kann sie so angeben, man muss aber wie gesagt nicht. Und was jetzt passiert ist, wir gehen einfach von links nach rechts durch. Und die Variablen, die Parameter werden 1:1 übertragen. Das heißt, mein Bool wird geschaut, okay, er hat den Wert True, das heißt, ABC wird auf den Wert True gesetzt. Mein Wert DEF hat den Wert 42, weil hier eben zweiter Parameter. Das heißt, der erste Parameter ist das hier. Dann kommt ein Komma und dann ist das eben der zweite Parameter hier, das heißt die 42 ist der zweite Parameter. Und der dritte Parameter ist eben wieder dieses int HIJ. Da können auch Arrays und Listen reinkommen, das heißt, das ist alles kein Problem. Ich kann hier so viele Werte übergeben, wie ich möchte. Ich kann auch, keine Ahnung, 100 Parameter oder sowas angeben. All das ist möglich und dann kann ich hier drin eben mit diesen Parametern arbeiten. Und eben das Ergebnis zurückgeben und dann wieder weiterrechnen hier. Sehr, sehr praktisch und das sind tatsächlich jetzt die wichtigsten Dinge von Funktionen. Nächstes Mal geht es noch ein bisschen weiter und ja, ich hoffe, dass ihr das verstanden habt. Spielt damit ein bisschen rum, es ist sehr, sehr sinnvoll und sehr nützlich und ja. Lasst mir ein Like da und falls ihr es noch nicht getan habt, dann dürft ihr mich gerne noch abonnieren und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann, ciao!